Hey, herzlich willkommen. So cool, dass ihr heute wieder eingeschaltet habt. Und ich habe mir so gedacht, in den Ferien, was macht man denn da eigentlich so, ne? Naja, man geht halt mit Freunden ins Freibad oder vielleicht auch campen. Und wir geben euch heute richtig coole Tipps, was man so machen kann beim Zelten. Hey, und ich habe hier auch jemanden mitgebracht. Hey Johannes. Hallo. Das ist richtig cool, weil der Johannes, der hat es richtig drauf beim Stockbrot machen. Und er will uns das mal ganz kurz zeigen, wie wir das am besten anstellen können. Weil Campen muss schmecken. Und dazu kommt man am besten mit, dann backen wir zusammen Stockbrot. Ich habe hier jetzt ein paar Sachen vorbereitet hier. Ricky, du bist einfach mein Wasser und mein Öl. Ja? Ja. Das ist übrigens was Gutes, Wasser. Das ist sehr kostbar. Hier haben wir 1,8 Kilo Mehl drin. Brauchen wir nicht alles. 1,5 Kilo reichen. Für uns jetzt heute, wir sind 5 Leute. Die machen wir hier mal hier rein. Das brauchen wir natürlich für Stockbrot Mehl. Ne? Ja, wir haben das alles so im Glas drin. Das könnt ihr natürlich auch in Packungen kaufen. Genau, ich denke, das müsste reichen. Genau. So, jetzt brauchen wir ein bisschen ein Loch. Dort machen wir nämlich die Hefe rein. Du kannst ruhig mal mit der Kamera herkommen, dann können wir das nämlich ein bisschen mal zeigen hier unseren Zuschauern. Hier so ein Loch. Und jetzt haben wir hier einfach eine Trockenhefe drin. Das steht drauf, dass man für 500 Gramm Mehl hier eine Packung braucht. Wir haben 1500, also brauchen wir richtig 3 Päckchen. Die kommen dort rein. Man kann natürlich auch ganz normale Hefewürfel nehmen. Da würde man dann so 1 bis 2 nehmen, 1,5 Würfel. Die sind ja immer für so ein Kilo. So. Da das gut ist mit Zucker, habe ich ein bisschen Zucker hier dabei. Damit geht es besser auf. Machen wir einfach ein bisschen drauf. Ich meine, es muss kein süßes Stockbrot sein. Das reicht, das ist schon gut genug. Und wir nehmen noch ein bisschen Öl drauf. Und jetzt kommt in das Ganze, Ricky, jetzt darfst du uns mal das Wasser hier in die Mitte ein bisschen reingeben. Genau, natürlich noch nicht alles, nur ein bisschen. Genau, es ist warmes Wasser übrigens, ruhig noch ein bisschen mehr. So, das ist gut, das ist gut. So, und wir tun schon ein bisschen Mehl vom Rand mit ran machen. Das ist unser Vorteig. Den müssen wir jetzt einfach so ein bisschen gehen lassen. Noch ein bisschen Wasser können wir nehmen, Ricky. Genau. Ich kann dir hier mal das Wasser reichen. Das ist gut. Okay, und jetzt machen wir einfach hier ein bisschen Mehl drumherum. Und wir warten, bis es hier plötzlich so ein rausquillt und der Vorteig dann gegangen ist. Ja, jetzt sieht man auch schon hier, wie es so das erste Mal so ein bisschen rausquillt hier. Risse haben wir genug drin. Dann würde ich sagen, geht es jetzt weiter nach den gut 10 Minuten. Wir brauchen jetzt hier Salz. Ricky, da nehmen wir jetzt hier, ich würde sagen bei 1,5 Kilo, nehmen wir mal so einen guten Esslöffel voll Salz rein. Genau. So. Das denke ich, das ist super. Naja, man sollte ja nicht sparen, ne? Genau, machen wir Salz rein. Und jetzt wird das Ganze hier mit viel Wasser geknetet. Jawohl, super. Es ist warmes Wasser. Und mit warmem Wasser lässt sich das besser machen, dass auch die Hefe dann nachher schön geht. Zeit, wenn der Teig so richtig klebrig ist, also nicht zu klebrig, wie gesagt, schon Masse, dann wird es Zeit, dass er sich löst von den Fingern auch wieder. Und dazu gibt die Ricky jetzt Olivenöl rein. Und da spare ich immer gar nicht. Genau, da kann es also richtig kräftig, fest. Ja, das ist super. Damit, mit dem Olivenöl, löst der Teig sich super dann von Rand. Außerdem gibt es einen feinen Geschmack hier rein.
So, jetzt machen wir den Teig, legen wir fein rein. Wir streichen ihn ein bisschen glatt. Und dass er uns jetzt schön gehen kann, aber auch nicht austrocknet, streuen wir jetzt einfach noch mal ein bisschen Mehl oben drüber. Dass wir gerade hier so das Mehl über die Hände geben, Ricky. So, Ricky. Und jetzt warten wir einfach. Heute ist nicht ganz so warm, von daher, ich hole jetzt gleich noch ein Tuch, mache das oben drüber. Und dann warten wir eine Stunde. Okay. Und dann können wir bald Stockbrot machen. Hey, und in dieser Stunde, da könnte man ja eigentlich auch noch so ein paar Sachen einkaufen vielleicht. Weil wir wollen ja nicht nur Stockbrot essen, sondern vielleicht können wir das ja irgendwie auch noch füllen oder so. Oh, da habe ich auch schon ganz coole Ideen mit, was man das lecker füllen kann, Ricky. Ja, weißt du, dann flüsterst du mir das dann nochmal zu und dann, Genau. dann gehe ich gleich einkaufen und hol dann noch richtig coole Dinge, die wir dann gleich noch verwenden können. Wollt ihr mit einkaufen gehen? Ja, ich habe schon ein Ja gehört, Ricky. Dann geht's ja los, ne? Sehr gut, Dann okay. Bis nachher, ne? Bis nachher, ne? Ja, und solange die Ricky jetzt einkaufen ist, da müssen wir gar nicht so lange rumsitzen und warten, sondern wir können schon mal Feuer machen. Denn das Feuer braucht ja auch ein Weilchen, bis es runtergebrannt ist und bis es eine gute Glut ist, mit dem wir dann richtig schön backen, kochen, naja, was wir dann alles so Leckeres vorbereiten können. Ich habe hier schon mal ein bisschen Holz vorbereitet, nämlich Birkenholz und ein bisschen Kiefernholz ist auch dabei. Birkenholz, es gibt eben eine feine Glut. Auch übrigens die Birkenrinde, da sind Öle drin, die sind ganz schön gut hier, gerade auch wenn es mal nicht ganz so trockenes Wetter ist, die zünden leichter an. Trotzdem machen wir mit dem Messer noch mal ein paar Spähnchen. Dann nehme ich einfach so schon gespaltenes Holz und dann können wir hier richtige Spähnchen schneiden, die wir dann später gut anzünden können. Ne? Hier, oder ich kann ja auch hier noch mal was Schönes wegschneiden. Das sind feine Spähnchen hier, die gehen eben leichter an. Dann habe ich dabei Wattepad. Ihr könnt aber auch einfach nur einen Wattebausch nehmen, den ein bisschen hier auseinander machen, ne? So. Den legen wir unten rein und dann habe ich einen Feuerstein dabei. Das sieht so aus hier und damit zünden wir das Ganze an. Ich lege den jetzt hier unten rein und dann funktioniert das Ganze so: auf dieser Fläche, auf der man diese Funken herstellt, wird einfach dieses Metall entlang gezogen und ist dann so runtergelassen auf das Wattepad, die Funken. Ne? So, wir haben jetzt hier bereits Funken, die hier sich zu einer Flamme hier entwickeln. Wir legen jetzt einfach die kleinen Spähnchen oben drüber, dass die sich mit entzünden können hier. Diese Spähnchen relativ schnell weg wären, bauen wir jetzt außenrum einfach ein kleines Häuschen. Da legen wir hier einfach quer die Hölzer, die dann außenrum anzünden können. So ein schöner Turm. Dann nehme ich fange ich mit dünn an. Und es ist stark, ne? Was so ein kleiner Funken bewirken kann. Der kann ein ganzes Lagerfeuer in Brand setzen. Naja, vielleicht hast du kein Feuerloch, so wie wir hier im Stoffi, auf dem Campingplatz oder zu Hause. Dann empfehle ich dir eine Feuerschale. Die Feuerschale stellst du auf einen feuerfesten Untergrund, also nicht aufs Gras, wo uns das ganze Gras angurgeln kann, sondern wirklich auf Steine oder auf Sand oder
auf eine Metallplatten, auf Betonplatten. Und dann ist noch wichtig, dass du einen Eimer Wasser in der Nähe hast. Denn du weißt nicht, ob irgendwo bei einem Funkenflug es irgendwas anbrennt. Wichtig daher ist es auch immer, dass du nicht alleine bist, sondern dass du immer auch mit einem Elternteil genau da dabei bist. Dass die schnell reagieren können, wenn es hier mal richtig gefährlich werden würde. Ja, wir warten natürlich jetzt noch, bis das gleich hier zur Glut ist und bis die Ricky vom Einkaufen da ist. Und dann sehen wir uns wieder hier. Also, ja, ach Quatsch, ich zeige euch am besten erstmal, was ich hier eingekauft habe. Ey, ja, und wollt ihr vielleicht auch gleich noch mit hier ins Bild kommen? Ja, na klar, Ricky. Das sieht doch schon gut aus hier. Wie sieht es hier aus? Boah, das sieht schon richtig gut aus. Das zeigen wir euch mal. Der Teig ist richtig gut aufgegangen. Na gut. So, dann können wir uns hier schon mit Stöcken. Ja, jeder bewaffnet sich mit einem Stock. Am besten so ein Stockbrot, wo man nachher was Leckeres reinmachen kann. Ja, voll gut. Weil die Würste, ihr Lieben, die machen wir nachher erst, also ich meine dieses Stockbrot um die Würste, das machen wir erst, wenn die Würste gegrillt sind. Das gibt jetzt hier gleich ein Stockbrot, wo die Ricky hier an Nutella oder Pflaumenmus dann einfach nimmt. Ne? Ja, das sieht hier schon richtig gut aus. Das machen wir jetzt noch ein bisschen breit hier, die Glut. So. Ja, ich denke, die Würste, die sind jetzt schon durch, das Stockbrot auch fast. Dann lass uns jetzt auf die Würste den leckeren Camembert und den Schinken machen und den Stockbrotmantel noch drumherum. Kommt gleich mit. Und damit können wir jetzt das Brot überm Feuer mit der schon bereits gebratenen Wurst lecker zubereiten. Hey, und wir haben ja so viele leckere Sachen jetzt hier vorbereitet. Da könnten wir ja eigentlich echt noch Gott danke dafür sagen. Alle guten Gaben, alles was wir haben, kommt, oh Gott, von dir. Wir danken dir dafür. Alle guten Gaben. Amen. Jawohl, dann lasst euch schmecken. Appetit. Das sieht super lecker aus. So, und jetzt zeige ich euch, wie man auch das Stockbrot noch süß füllen kann. Essen. Ich habe euch hier noch was mitgebracht, nämlich eine Banane. Und wir haben uns gedacht, Mensch, jetzt brauchst du noch einen super leckeren Nachtisch. Was ist es Besseres als Schoki-Bananen? Dazu braucht ihr einfach eine Banane, ein Messer, macht einen kurzen Schnitt hier einmal in die Mitte. Die kommen tatsächlich aus Panama. Macht die auf und dann habe ich mal geguckt, was findet sich so an Schokolade. Ich weiß nicht, vielleicht habt ihr noch ein Osterhäschen oder vielleicht habt ihr noch einen Weihnachtsmann, was auch immer. Ich schlachte jetzt mal den Weihnachtsmann. Steckt einfach die Schokostückchen direkt hier mit rein. Wenn wir uns die Bananen jetzt hier angucken, boah, das sieht super lecker aus. Und ich bin echt schon mal gespannt, wie hier Weihnachten und Ostern drin schmecken. Also, lasst es euch schmecken. Ja, guten Dankeschön. Appetit. Schokobananen, wie lecker. Richtig verlaufen, verschmolzen. Ja, jetzt haben wir noch eine besondere Überraschung für euch. Ihr wundert euch vielleicht, warum ich das hier habe. Das ist nicht zum Aschefangen, auch wenn es vielleicht so aussieht. Das hat noch eine andere Bewandtnis. Und zwar werden wir damit, tada, Popcorn machen über Feuer. Und ihr könnt euch das ganz einfach zu Hause nachbauen. Johannes zeigt uns das mal hier mit. Ihr braucht einfach einen Stock. Und da fragt ihr am besten eure Eltern, lasst euch hier in der Mitte ein Stück reinsägen. Und dann kauft ihr euch einfach irgendwo, wo ihr das findet, im Supermarkt, Rewe Supermarkt, oder so. wo auch immer, genau. So Siebe. Wichtig ist, dass das nicht Plastik ist, also eher so wie hier.
dazu 2 Ringe. Und dann füllt ihr am besten zuerst, bevor ihr das da reinmacht, eure Siebe mit Popcorn. Genau, Johannes hilft mir mal. Das Beste ist, ihr nehmt wirklich Popcorn-Mais. Das geht am allerbesten. So. Und jetzt wird es zusammen gemacht, damit das Popcorn auch wirklich drinnen bleibt und nicht rausspringt. Und auch dafür könnt ihr einfach von dem Schlüsselring so Ringe nehmen. Dann braucht ihr eine Schraube und lasst am besten hier oben auch noch ein Loch reinbohren. Da oben. Wo sind die Schrauben? Ah, hier genau. Eine Schraube, eine Mutter, eine Scheibe. Und dann fügt ihr das ganze Ding einfach zusammen. Fertig ist der Popcorn Maker. Und wir gucken mal, wie das ganze Ding funktioniert. Und einfach mal mit zum Feuer. Hier müsst ihr gut darauf achten, dass es zu ist, dass das Popcorn nicht rausspringt. Und am besten nicht direkt ins Feuer rein, in die Flamme, aber in die Hitze rein. Super wichtig ist, dass ihr es nicht zu doll hin und her schwenkt oder umdreht, weil ihr habt eben schon gemerkt, ein bisschen ist dann rausgefallen. Aber jetzt, wenn eure Schüssel voll ist, nehmt ihr euch Topflappen, ganz wichtig, ist nämlich super heiß und könnt damit die Schrauben aufmachen. Am besten ihr macht es zu zweit, super Johannes, genau, vielen Dank. Und dann braucht ihr eine Schüssel und die weiße Pracht könnt ihr in der Schüssel abladen. Puderzucker schnappen oder was auch immer ihr reintun wollt. Es geht sogar auch mit Käse oder mit Salz. Ich weiß nicht, kann man alles nutzen. Und fertig ist das super leckere Popcorn. Zum Schütteln. Wir testen mal, Johannes. Also jetzt müsst ihr aber auch mal probieren hier. Oh das ja. ist total lecker geworden. Dankeschön. Richtig gut. Das hat sich richtig gelohnt. Mhm. Voll gut. Müsst ihr nachmachen. Oh ja. Voll gut, dass wir es heute mit dem Feuer gemacht haben und jetzt Popcorn bekommen haben. Und wisst ihr was? Gott wird in der Bibel auch immer wieder mit dem Feuer verglichen. Und er brennt für uns. Das heißt, er hat Leidenschaft für uns, für dich. Das heißt, er ist extra auf die Welt für uns gekommen, aus Liebe. Gott brennt für dich. Er hat Leidenschaft für dich. Und da will ich dich fragen, wofür brennst du? Wo liegt deine Leidenschaft? Liegt die vielleicht auch bei Gott? Hey, Johannes, wollen wir das Feuer dann vielleicht noch ausmachen? Weil wir müssen ja jetzt gleich den Platz hier verlassen und Bald auch euch Tschüss sagen, ne? ja, genau, richtig. Und da würde ich sagen, Wir müssen das Feuer löschen, so wie ihr auch, wenn ihr das Feuer verlasst. Das machen wir. sehr gut. Aber wisst ihr, das Gute ist, wir machen das Feuer jetzt hier aus. Aber Gottes Feuer, seine Leidenschaft für dich, die hört nie auf, die geht nie aus. Das stimmt. Und in dem Sinne. Und in diesem Sinne verabschieden wir uns auch. Ciao!